Wie hätte es ausgesehen, wenn Schwaben legendäre Filme gedreht hätten? Schwaben Production und Koi Budget Film presents Harry Potter Die Leviosa Szene Auf Schwäbisch Eine von der wichtigsten Sachen bei O.S. Schwabe ist bekanntlich die Reinigung oder halt auch eigentlich viel bekannter weltweit als T'Kerwuch So, also, das muss immer aus dem Handgelenk kommen Denkt immer dran, das Putzen und Kehren Und spreche deutlich Wenn Basilikum lasst deine Hose nach Wenn Basilikum was da los nach Wenn Basilikum lasst deine Hose nach Wenn Basilikum lasst deine Hose nach Hey, hey, Ronald, pass mit dem Steckhof, du Rindvieh Sonst hast du noch einen dreckigen Stock ins Auge Außerdem was laberst du für einen Scheiß Das heißt, lasst deine Hose nach Und nicht lasst deine Hose nach Mach du doch, wenn du so ein Superschlaule bist Komm, mach nach Ich glaube, wir brauchen eine neue Unterbuchse, Herr Häberle Ich glaube, wir brauchen eine neue Unterbuchse, Herr Häberle Hallihallo und herzlich willkommen zurück Ich bin immer noch Barney Und das war das allzeit beliebte Format Hashtag KoiBudget Ich hoffe, es hat Spaß gemacht Das kleine Video Oh, oh Falls ihr mehr sehen wollt Dann unterstützt mich bitte mit einem Like Und teilt das Video mit euren Freunden Und Verwandten und Schwaben Jetzt noch einen Kommentar da lasst Mit Hashtag KoiBudget Was ich das nächste Mal für einen Film drehen soll Das wäre auch super Sach Weil dann stirbt das Format nicht aus Ich weiß, ich komme nicht wirklich viel zu neuen Videos Das ist mir bewusst Weil mir halt die Zeit fehlt Aber immer mal wieder kommt schon irgendwie was Siehe jetzt Das letzte Video ist, ich glaube, auch neun Monate her oder so Aber bleibt dran Immer mal wieder bringe ich was raus Das schalte mir schon ein bisschen in Aufwand und so Aber ich will mir nicht beklagen Haut rein, schreibt mir einen Kommentar KoiBudget Schaut euch noch andere Videos an, die jetzt da irgendwo sind Und wir sehen uns zum nächsten Video hoffentlich wieder Bis dahin Lässt mir ein Abo da und so Und macht's gut Euer Barney Haut rein Ciao